den Schlesiern auf den Mund geschaut und hat wunderschöne Gedichte aus dem bürgerlichen Leben gemacht. Unter anderem auch Gedichte über die Monate. Fangen wir heute einmal mit dem Gedicht über den Februar an. Der Januar regiert nicht mehr. Der Februar hat jetzt das Prä. Er treibt zwar bloß ein kurzes Spiel, doch Friede bringt er gar sehr viel. Die strengste Kälte ist vorbei, man hetzt wohl noch ein Uberei. Doch is eh manchmal schon a so, als wenn is Frühjahr käm as zu. Die Tage waren schon wieder länger, a Meisler piepst, a kleiner Sänger. Is taut a wink und schneit a wink und is gefriert o oh, wieder flink. Viel Globeis macht's, doch's is nicht schien, man setzt sich gar zu leichte hin. Leid auf der Nase, auf dem Rücker und wert betracht mit hinscher Blicker. Sust aber Wind, man schien es fest, wo sich's der Mensch recht wohl sein lässt. Der Paul, die Liese und der Kolle, die Tanzer auf dem Maskerbolle. Necksch angezäun, schwarz, bunt und weiß, die schönste Maske kriegt einen Preis. Zur Forst nicht, fährt man auf Besuch und leid der Schnee auch nicht sehr hoch. Es wird gefroren auf alle Fälle, gar munter klingelt in se Schelle. Der heiße Koffer winkt ins Schund, Pfannkucher gibt's dazu, schien rund. Der Tauwind rast um Hof und Haus, zwar wie der Winter noch nicht naus, doch wenn er auch nicht will, er muss, denn seine Macht ist nimmer Gruß. Ja, viel Vergnügen, bis zum nächsten Mal, wenn nach dem Februar der März kommt. Auf Wiederhören.